Servus, mein Name ist Alexander, ich bin Diplom-Ingenieur und als echter Margarita-Fanboy brauchst du diese Maschine. Die wurde knapp vor einem halben Jahr in den USA vorgestellt, da konnte man sie auch schon bestellen und jetzt seit einer Woche ist die auch in Deutschland verfügbar. Links setze ich euch unten in die Videobeschreibung rein, denn mit diesem Gerät, da könnt ihr perfekte Slush-Eis oder halt Frozen Margaritas, Frozen Drinks, Frozen Eiskaffee für Kindergeburtstage Sachen machen und ihr braucht nicht mehr so, solche Geräte gibt es ja, das ist ja jetzt nichts Neues,